Also Kollegen von der Fantasie und von der Wunder, wir gehen heute an die Fantasy Basel und ich filme das Ganze ein bisschen. Ja Mann. Ja, ist ein bisschen düsteres Wetter, oder? Ja, schon, hä? Ja, hey. Ja, das ist ja gerade gut, dass wir drin sind, oder? Tipptopp, hä? Oh mein Gott, die Schlange. Oh mein Gott. Wieso hat er Bananen? Ich hat einfach Hunger und hat auch gerne Bananen. So tough, so tough. Es ist alles so bunt und schön. Wow. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist das der eine Typ, Bro? Oh mein Gott, Michael Jackson. Der eine bekannte K-Pop-Typ. Wow. Ich weiß genau, was du meinst. Ja, Mit so Mann. einem Song da. Ich liebe seinen Song. Das ist ja lustig, Mann. Holy shit. Das Geile ist, da juckt mich überhaupt nicht zu filmen. Weil irgendwie, jeder ist da so ein bisschen. Jeder fällt irgendwie auf, weißt du? Ja, und jeder meint so. Ich mein, Und die Kamera ist da so scheißegal, also weißt du. Wow. Banger Game. Das ist Ass. Das? Ja. Also, wo sind wir da? Content Creator. Sind wir bei den Content Creator? Yeah. Wow. Oh mein Gott, Creepy Pasta Punch, Bro. Nein, what the Ich hab so Schiss gehabt von seinen Videos, Bro. Für was stehst du an, Bro? Für John. John Kim. Krass. Gut. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ich habe nichts getroffen. Mein Ich glaube, ich habe nichts getroffen. Haben wir sind Gleichstand. Nein, das kann nicht sein. Und du gehst ins Militär, wow. Oh, das Ding ist älter als mein Vater, Alter. Ja. Da, das ist da, was du machen musst. Oh. Raumschiff, Ja, Sammler. Schiessen. Aber da ist kein Raumschiff. Oh, es passiert etwas. Oh. Du musst Geduld haben. Ich kann keine Geduld. Oh, wow, shit. Oh. Wow. Ein Sanduhr. Und jetzt? Alter. Er geht wieder. Was hat er gemacht? Er hat auf die Sanduhr beschworen. Du hast verloren. Ich kann aber gar nicht können machen. Ich sag, das sind keine Roboter, Bro. Die bewegen sich viel zu natürlich. Gleiche. Oh, er hat noch zwei Er macht Movesets. immer das Gleiche. Die sind ja richtig am Arsch. Die müssen jeden Nein. Tag eigentlich auf D machen, Bro. Kannst du die Minecraft-Bücher? Ja, Die so Minecraft-Guides. die Redstone zum Beispiel, Ja. oder? Ja, oh mein Gott. Wo so steht, Stein findest du unter der Erde. Wow. Genau, das kannst du überall finden. Oh, vielleicht ein bisschen Hot Take, aber ich finde die Funko Pop Figuren wirklich nicht schön, Bro. So für Sammler sicher cool und so, aber sonst, Bro. Eine Fangfrage. Ja. Das ist so tough. Oh. Aber ich hoffe nicht. Was ist das? Das ist von Resident Evil, Bro. Das sind Was? so Coasters, das heißt so zum das Glas aufstellen. Das ist einfach so Währung von dieser Show. Ich glaube nicht, dass es eine Währung von Dungeons Dragons. Du bist so edgy, oh mein Was Gott. für Fluff? Fluff ist tough. Wow. Du bist so einer, der die ganze Lore sagen kann, oder was? Ja. Oh mein Gott, nein. Das ist, weißt du, Bro, an der Messe hat's einfach alles, Bro. Einfach Space, Bro. Soll ich mir so eine Brille holen? Hol dir die. Wow. Ich hab dich so gefickt, Bro. Bro, wir haben eine Runde gespielt. Hell yeah. So nö, das ist voll. Okay, komm, nochmal, nochmal. Mit wem soll ich dich auseinandernehmen, Bro? Wieder mit dem Terry. Schau dir den Terry an. Yeah! Bist du er? Ich probier's. Sei er. Das hat so unspektakulär getönt. Bro, sogar die Innentüren. Holy shit. Würde ich das gerne fahren wollen? Auf jeden Fall. Eine Runde. Ich finde die Innentür halt krass, Bro. Also das ist ja alles. Kann man die denn actually kaufen oder ist das einfach nur für die Masse? Mit der Sniper ist crazy. Sogar mit Küssi, Bro. Oh Gott, nein. Ich weiss nicht warum. Ah, alles, Bro. Einfach alles. Einfach rein. Sogar Skateboard, what the fuck? Bekomme ich die auch noch dazu, die Pappfigur, oder was? Das ist für die Rebellion, Bro. Nein, das ist für Zombie-Apokalypse, Alter. Bro, einfach ein DeLorean, Bro. Das ist krass. Das ist sehr krass. Das ist sehr krass. Oh. Du schaust unten raus. Wow. Bro, das ist ja wirklich geil, Alter. Einfach ein Kartenautomat. Im Spider-Man ist es auch schon mal besser gegangen. Was hast du geholt? Ja, da ist so ein. Wow, genau. Ist das ein Rick Cross Player? Was hat das aussehen? Ich weiß es nicht. Aber meinst du nicht? Das kann auch sein. Ich habe jetzt schon zwei Cosplays gesehen. Hast du Witch Hat Atelier gesehen? Ja, viel. Ja, Die sind mega cool. viel. Aber ich finde es voll krass. Ich meine, der Anime ist vor einem Monat oder so rausgekommen. Ja, Das ist schon die erste so einen Hut Cosplays. kann man auch richtig easy mit einfach Papier machen. Und es ist schon Ja, cool. I guess. Weißt du, was Ja, aber einer, der so richtig mit Brüllen von dem weißhaarigen Dude und so. Ich EF drüllen? Gehen wir ins Ausland? Gut. Er hat gewonnen, Bro. Es ist einfach ein Panzer mit einer Blume, Bro. Aber die haben das wahrscheinlich aus dem Anime nachgemacht. Da genau gleich. Ach so, darum geht's. Ja, voll. Also jetzt hat es noch Blüten am Boden. Wow, das ist nicht gut. Du bist so ein Blumenkritiker, wow. Ja, einer muss es ja machen. Was ist mit Pillowcase 100% gemeint? Das Case, der Bezug. Oh nein. Ist das mit für das Längliche? Ja. Also hundertprozentige, überall da ist das Pillowcase drin. Das kann ich mir fast nicht glauben. Hunter x Hunter. Wer ist da drin, Bro? Der Hisoka? Junge. Pokémon. Oh mein Gott. Wow. Das ist crazy. Ein Pillowcase von Frozen, Bro. Kann ich mir jetzt irgendwie nicht Ich weiß vorstellen. nicht, halt nicht, ob das nur ein Bild ist und drin ist einfach irgendetwas. Ich glaube, es ist schon, wenn du das kaufst, hast du wahrscheinlich schon Shit von Frozen drin. Ich glaube, es ist auch random. Random. Ist es random? Aber weißt du, wenn ein Kind ankommt und sagt, boah, ich will das Frozen, dann kommt so eine Hentai-Figur, Bro. Es hat mich richtig Wunder genommen. Pillowcase 100%ige Drop Rate, Bro. Was wird das echt wohl sein? Aber wir werden es nie erfahren. Der Risk ist zu hoch, sage ich. Bro, aber das Ding ist, da kann alles drin sein. Ah nein. Du kannst auswählen, ob du von Marvel, ob du DC, Harry Potter. Ja, schau da. Ah ja. Irgendwie sieht meine Box im Vergleich zu ihren viel hochwertiger aus, Bro. Ja, wir sehen, wer den besseren Shit hat. Ja, mal schauen, was drin ist, Bro. Ich erhoffe mir nichts. Das war ein kompletter Gamble gewesen und ich habe das Gefühl, das wird der grösste Scheiß sein. Es wird irgend so ein T-Shirt sein, so, Bro, Eat, Sleep, Game, Repeat, Bro. Ich will das nie anlegen. Ja, wir gehen jetzt daheim, packen unsere Mystery Box aus, Bro. Mich nimmt zu fest Wunder, was da drin ist. Oh mein Gott, jetzt noch zum Auto laufen, Mann. Ich hoffe, das ist nicht mehr allzu weit, Bro. Wir haben lowkey ein bisschen illegal parkiert, Bro. Hoffentlich. Also ich meine, was heisst illegal? Legal und illegal ist eigentlich nur das Konstrukt von der Gesellschaft. Wir sind nicht Teil von dem Konstrukt, was sich Gesellschaft nennt. Wir stellen uns das Auto dort an, wo uns das Auto angestellt werden will. Ich kann ihn nicht. Einer, hörst du gerade Link im Park? Ja, haben wir ein Tankproblem oder was, was ist los? Ich weiß nicht, was du meinst. Ich bekomme meine scheiß Karte nicht. Du bist einfach zu arm, Bro. Nein, ich kann Geld! Nein, ich kann Geld! Also gibt es das Opening auf der Autobahn, Bro. Oh nein. Okay, also. Wir haben eine Naruto Funko Pop Figur, Bro. Die muss ich verschenken. Ich habe Naruto nie geschaut und bin auch nicht so ein Fan davon, von so Funko Pops, aber ja. Dann haben wir eine Harry Potter Tasse, die ist actually cool. Oh, und ein Stranger Things Shirt. Boah. Oh. Okay, ich bin ein fetter Stranger Things Fan. Das ist eigentlich noch relativ geil. Da, wir sind wieder daheim. Jetzt ist alles wieder so steril, so grau. Es ist nicht mehr bunt und toll. Niemand läuft mehr als lustiger Anime-Charakter. Jetzt ist es so voll. Alle sind so ernst, girl. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch der Mini-Vlog hat euch gefallen. Und ja, man sieht sich ein anderes Mal, oder? Mhm. Ciao, ciao. Ah, tschüss. Okay.